Herzlich willkommen zurück auf dem Kanal. Herzlich willkommen zu Rocket League. Nach über einem Jahr kommt endlich wieder ein Video auf dem Kanal und es fängt mit einem Kracher an, nämlich mit dem grössten Hit momentan, Rocket League. Das Video soll zeigen, was zukünftig hier auf dem Kanal abgeht. Anregungen und Kritik bitte unter die Kommentare. Und schon los geht's mit dieser Partie Rocket League. Wer Rocket League nicht kennt, ganz kurz gesagt, Autofußball. Wir sind jetzt hier in einem Match 3 gegen 3. Wir auf der roten Seite. Ihr seht mich in der Bildmitte mit meinem schicken Karren und los geht's. Anstoß, ein ganz wichtiger Zeitpunkt während dem Match und schon die erste Chance für mich und Chance tot, es geht's nicht. Ab Pfosten. Glaubt mir, das ist nicht die einzige Chance, die ich heute versemmle in diesem Match. Das Video ist übrigens nachsynchronisiert, weil während dem Match kommt ihr nicht dazu, einen anständigen Kommentar zu sprechen. Nach diesen anstrengenden Sekunden am Anfang ist es jetzt etwas ruhiger, wir sind im Mittelfeld. Alle versuchen, an den Ball zu kommen, auch ich werde mich irgendwie dazu schleichen, werde aber keine Chance haben hier. Was wichtig ist bei diesem Spiel, immer den Ball im Auge behalten, für das hat man glücklicherweise hier eine Ballkamera. Und die nächste Grosschance und abgewehrt, es gibt's nicht. Das wäre doch das klare 1-0 für uns gewesen. Und was passiert, wenn solche Chancen nicht genutzt werden? Natürlich, es gibt einen Konter vom Gegner. Hier glücklicherweise relativ einfach für uns abgewehrt, wäre auch nicht ganz schön, aber immerhin effektiv. Jetzt wieder Zug auf das blaue Goal. Ein wunderschöner Mittelfeldpass von mir, der aber von niemandem verwertet werden kann. Meine Kollegen waren zu weit hinten gewesen. Jetzt wieder eine Rückwärtsbewegung von unserem Team. Blau greift an, kommt über die Mittellinie auf unser Goal zu. Doch eine wunderschöne Abwehr von mir. Genau das braucht es in so einer Situation. Und schon wieder geht es Richtung blaues Tor. Wir im Angriff. Wunderschöne Kombination. Wieder ein Torschuss von mir und wieder daneben. Es ist zum Verzweifeln. Der Ball ist immer noch heiß. Blau bringt ihn nicht aus der eigenen Hälfte raus. Ich versuche hier mit einigen Gegnern das Rencontre und durch das verlieren wir den Ball in die eigene Hälfte hinterher. Jetzt eine grosse Chance für Team Rot, für unseren Gegner. Ich komme nicht an den Ball und es gibt ein Goal. Es ist unglaublich. Nach all diesen Chancen, die wir aus Team Blau hatten, gibt es jetzt das erste Goal für Rot. Das ist natürlich ganz, ganz bitter. Wir sehen hier in Wiederholung, wie ich neben dem Ball durchsegle und durch das kann er automatisch ins Goal rein, respektive er wird sogar noch auf unserem eigenen Spieler noch eingedrückt. Jetzt ist eine klare Reaktion von uns, Team Rot, gefordert. Wir gehen auf den Ball los beim Anspiel. Er kommt in die blaue Hälfte ein, aber es ist niemand herum, der ihn annehmen kann. Ich versuche hier jetzt an den Ball zu kommen, springe wieder mal daneben. Das ist etwas, was ich einfach noch nicht getroffen habe. Schnelle Ball im Flug zu abfahren. Wieder ist der Ball gefährlich in unserer Hälfte, wird aber von mir rausbuxiert Richtung blaues Tor. In die Nähe vom Tor. Es ist fast die perfekte Chance und er geht nicht rein. Es ist unglaublich, es ist unglaublich. Der Ball hätte doch rein müssen. Die grosse Chance, unglaublich. Wird die Fahrlässigkeit jetzt von Team Blau ausgenutzt oder nicht? Der Ball ist wieder im Mittelfeld. Praktisch alle Spieler versuchen, ihn zu bekommen. Ich gehe auf Distanz in die Nähe vom Goal, versuche eine Abwehr und sie funktioniert. Der Ball muss jetzt dringend vor das blaue Goal und eine Chance für uns rausgespielt werden. Er kommt in die Nähe. Ich nehme Anlauf von hinten, suche immer wieder den Raketenboost, aber es ist schwierig, den einfach so zu bekommen in einem so einem Kampf von 3 gegen 3. Der Ball ist immer noch in der Hälfte von Blau. Ich versuche es mit einem Sprung, verfehle den Ball aber wieder deutlich. Jetzt durch das die Möglichkeit für Blau, einen Angriff auf unser Goal. Ich versuche es abzuwehren und werde gerammt. So kommen sie zum Schuss, brechen aber wiederum nur den Pfosten. Das gibt uns Zeit für einen Befreiungsschlag und sogar einen Angriff. Der Ball liegt perfekt. Ich werde vom eigenen Spieler abgedrängt. Der Ball kommt aber weiterhin in den Strafraum. Es gibt einen Schuss und Pfosten, aber er liegt perfekt. Ich nehme Anlauf und Goal! Unglaublich! Endlich hat es geklappt. Nach all diesen Fehlversuchen. Goal ist da. Was für eine Genugtuung nach all diesen Minuten ohne Goal und so viel Fehlversuchen. Perfekt Anlauf genommen und versenkt. Jetzt 1-1, nur noch 1 Minute 38 spielen. Jetzt brauchen wir ein weiteres Goal. Die heiße Phase beim Anstoß wird von uns gewonnen. Der Ball kommt in die Nähe vom Goal, ich bin aber zu weit weg, weil ich zu wenig Boost habe. Blau kommt zum Gegenangriff, ich versuche, ihn im Mittelfeld hier abzufangen, gelingt aber nicht wirklich. Der Ball geht weiter Richtung unserem Goal. Irgendwie, die Abwehr funktioniert gar nicht. Zum Glück ist auch der Gegner nicht so torgefährlich wie wir. Er kommt einfach nicht richtig zum Schuss. Er kommt in die Nähe und ist das Abwehr oder nicht? Ich weiß es nicht. Er ist einmal nicht ich und das zählt in dem Moment. Der Ball liegt immer noch in unserer Hälfte. Der muss jetzt dringend hier weg. Er wird in die blaue Hälfte überbugsiert. Es sieht gut aus. Doppelangriff und Goal! 2-1 für Team Rot. Endlich, wir sind in Führung. Es geht noch 38 Sekunden. Den Stand müssen wir behalten. Wunderschöne Wiederholung, wie wir hier sehen. Genau das brauchen wir. Nach ein paar ereignislosen Minuten am Anfang endlich zwei Goal fast nacheinander und jetzt wieder Anstoß. Er geht wieder in die Nähe vom Goal. Es sind beide da, aber niemand bricht und auch ich komme nicht her, weil ich gerammt werde. Wir müssen jetzt aufpassen, dass es kein 2-2 gibt, kein Gegengoal, weil sonst kommen wir in die Verlängerung und Verlängerungen sind nie gut, wie wir wissen. Es wird hektisch in unserer Hälfte, ich bin weit weg vom Geschehen. Der Ball kommt aber wieder in die Nähe vom blauen Goal, ich bleibe weiterhin hinger, gehe ein bisschen Bus holen und verfehle schon wieder. 30 Sekunden, 30 Sekunden noch durchhalten. Ein Goal schießen, aber keins kassieren, das wäre ideal. Ich nehme Anlauf und Latte, es gibt's nicht. Ein Lattenschuss zu diesem Zeitpunkt. Das sichere Siegesgoal wird von mir in der 15. Sekunde etwa vergeben. Das ist unglaublich. Es wäre so einfach gewesen. Aber die letzten 10 Sekunden laufen. Wir sind so gut wie Sieger von diesem Spiel. Jetzt nicht mehr kassieren. Er ist sehr heiß bei uns vor dem Goal. Und es gibt nicht 1 Sekunde vor Schluss. 1 Sekunde vor Schluss gibt es 2-2. Wer hätte das gedacht? Die letzten 2 Minuten sind doch perfekt für uns gelaufen und jetzt bekommen wir 1 Sekunde vor Schluss ein Gegengoal. Das ist kaum zu glauben. Das bedeutet Verlängerung, weil 1 Sekunde, da gibt es nur noch den Anstoß und schon wird abpfiffen. Und es ist soweit. Jetzt zählt es. Das nächste Goal ist entscheidend. Wer macht das nächste Goal? Wer wird Sieger von diesem Match? Grosser Zug aufs Goal. Torschuss, aber leider zu weit rechts hin. Jetzt müssen die letzten Kräfte mobilisiert werden. Es muss einen Zug aufs Goal geben. Es kann nur noch eine Richtung geben. Richtung Goal. Und Goal! Unglaublich. In dem Moment, wo ich unbeweglich im Goal liege, gibt es Goal für Team Orange. Es ist unglaublich. Wir gewinnen doch das Spiel doch noch nach all diesen Chancen, nach all diesen verzweifelten Taten gibt es endlich den verdienten Sieg. Das wäre es eigentlich auch schon mit dem Spiel. Mit dem Bild von mir als bester Spieler von diesem Match verabschiede ich mich und wünsche euch noch einen schönen Abend und bis zum nächsten Video.